Spürst du SAD? Nur ein Moment rennt uns vom Größten aller Schätze. Ich spüre nur heißen Wind in den Ohren, Captain. Komm schon, Mann. Wenn wir diesen Schatz finden, haben wir ausgesorgt. Allesamt. Zehnfach sogar. Wie du meinst. Ahoi, Roberts! Wir werfen Anker und sehen unser Land. Du wurdest verfolgt, Captain Kenway. Die Frage ist nur, wie lange schon? Hornygold! Brennen soll dieser Verräter. Erledige deinen Freund lieber schnell, Captain, bevor ich mein Wohlwollen noch bereue. Mit! Captain, denk lieber noch mal nach, was du hier tun willst. Was hast du wieder zu nörgeln, Adel? Es ist Ben Hornygold, der uns Kiel holen will. Nein, und der Verräter muss sterben. Doch was dann? Bist du wirklich überzeugt, du verdienst das Observersteil? Bittorium mehr als er und seine Templer? Nein, nicht ganz. Das muss ich auch gar nicht sagen. Bloß, wenn dir was Besseres einfällt, um Gottes Willen, raus damit! Verabschiede dich von Roberts. Hol die Assassinen. Bring sie her und lass sie das Ding beschützen. Hi, ich bringe sie her. Sie bereit sind dafür, etwas springen zu lassen? Ha. Steh in ein Zetil. Wir nähern uns dem Rück Joy. des Teufels. Wir sind bereit, Sir. Volles... ...die Piran aus dem Wind. Leesegel einholen. Aufgeist, aufgeist. Du wirst uns versenken. Feindliches Feuer. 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 Bereit zu... Öffnen und trimmen. Feuer. Feuer auf den Grund, Jungs. Die Segel halten, los geht. Bereit. Fahrt und fahrt, Segelberg. Hör sie dort, Sir. Das wird sie versenken. Feuer. Halt es, alles sehr gut. Sie ist da, Jungs, Sir. Bereit zu feiern, Sir. Vieren und Fahrt aufnehmen. Alle Segel setzen, Jungs. Feuer. Halter, halter, schau. Halter, ein Schuss. Frau Segel, los geht's. Aufgeist, im Druck von Baum. Die Segel aufgeist. Slipp. Gebt den Wind ab! Wir reiten den Wind so und die Stad! Wir segeln genau aufs Land zu! Gebt die Trab- und Trabsegel! Öffnet die Hauptsegel! Großart und Trabsegel bergen! Malber Windmänner, beruhigt sie! Auf dein Zeichen, Käpt'n! Feuer! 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 Verdammt, bist du verrückt, Käpt'n! Feuer! Das wird sie versenken! Feuer! Feuer! Nicht gut genug! Gebt den Wind aus! Alle Segel, die sie verdreckt haben! Die Segel einholen! Feuer! Herr Käpt'n! Ein Salbe, genau da rein! Feuer! Einholen! Einholen! Heck! Bettgeschosses Rücken! Sie geht gleich unter! Alles setzen und Schaft zum Wind ausrichten! Mehr Segel! Gebt mir mehr Segel! Segelreffen, raus aus der Böe! Gebt mir etwas Fahrt! An die Stagen, fangt den Wind! Einholen und aufgreifen! Großsegel setzen! Setzt Hauptrahmen und Marssegel! Feuer! Am Ziel vorbei! Feuer! Ihr Rätchen feiern! Segel setzen! Steuerbord! Schiff rückgern! Treibt auf unserem Kurs! Auf keinen! Nehmt Druck vom Bauch! Großmaß! An die Fallleinen! Huch! luz! Wahnsinn! Stopsegel setzen! Kondikon... Das ist ein Rast. Geht mehr Rast. Wir sind bereit für Feuer! Wir sind bereit für Feuer! Alle Segel! Ihre Fahrstelle ist ungeschätzt! Feuer! Wir sind bereit für Feuer! Gebt Acht, dass wir nicht auflaufen! Wir sind bereit für die Rast. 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 Ich komme wieder zurück. Wir sind bereit für die Rast. Ich bin bereit für die Rast. Nur轉 auf! Das ist das Blights für die Rast. Immer in der Rung! Ich bin bereit für die Rast. Och ich emergence ich mich. Ist es transcriptlos? Jetzt coronier mich um docenten. Oh, Jim. I've got a shot! I've got a look at me, a shot! Good night, Doctor. We'll have to see you again, Dave. Now! I'll have to see you again. Oh, oh. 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 Oh, oh.